Worte sind zu wenig für das, was Jonathan für Julia empfindet. Deshalb plant der 23-Jährige für sie gerne Überraschungen. So wie damals, vor 2 Jahren im Sommer, hier im Park Friedrichsau in Ulm. So, angefangen, nach oben gegangen. Dann sind wir halt hierher gelaufen und auf einmal ging die Musik los. Und ich habe aus Spaß noch zu der Freundin gesagt, ja, vielleicht ist es ja für dich. Eine Liebeserklärung mit Leuchtstäben. Bis ich dann gecheckt habe, dass es halt von ihm kommt und da waren so viele Menschen. Dann kam der Antrag. Ich will mich heiraten lassen. Sehr schön. Aber Ja. ich habe ja vergessen, den Ring anzustecken. Ja. Ich würde einen abholen. Verliebt haben sie sich 5 Jahre zuvor, als Jonathan noch Jenny hieß. Julia verliebte sich in Jenny, die sich immer eher als Mann gefühlt hatte und einer sein wollte. Es war nur so, dass wir tatsächlich beide uns ziemlich viel Gedanken darüber gemacht haben, ob das sein Wesen irgendwie ändert, wenn er dann Hormone nimmt. Aber war nicht so, zum Glück. Als Jonathan noch Jenny hieß, hat er sich nie als Frau gefühlt. Seit 3 Jahren bekommt er Testosteronspritzen und wird immer männlicher. Das Größte, was sich verändert hat, war anfangs auch die Stimme. Die ist relativ zügig runtergegangen. Und der Bartwuchs, der ist halt von Tag zu Tag mehr geworden. Und Körperbehaarung allgemein ist mehr geworden. Allgemein die Statur hat sich verändert, Hüften sind schmaler geworden, die Muskeln haben zugenommen. Wenn ich mich jetzt im Spiegel angucke, dann kann ich mich gern anschauen. Und davor war es eher so, als ich noch meine Brüste hatte und die Hormone noch nicht genommen habe, dass ich am liebsten hätte meine Brüste abreißen wollen und meine Hüfte abschleifen wollen, weil das einfach nicht zu mir gepasst hat. Eine Entscheidung, die auch Julia betrifft. Also ich für meinen Teil, für mich ist es schon so, dass die Liebe unabhängig vom Geschlecht ist. Also die Person, das Innere der Person muss ja stimmen. Jonathans Wandel vom Mädchen zum Mann kam für die Eltern nicht unerwartet. Er deutete sich schon als Kind an. Ja, die kenn ich. Oma, damals Jenny gestylt. Ja. Fand ich nicht so toll, oder? Mit so einem geilen Traubenohrring. Hammer. Und dann durfte ich so gehen, wie ich wollte. Und dann durfte ich so gehen, so wie du wolltest. Bloß wo dann halt die Probleme in der Schule oder mit dem Älterwerden dann angefangen haben. Jetzt gerade mit dem Toilettegang, wenn man als Mädchen aufs Mädchenklo geht und dann gesagt bekommt, du bist hier falsch, dann war es halt ein bisschen schwierig und als Zwitterkind Ja, Zwitter haben sie mich bezeichnet. genannt oder Mannsweib, bis ich einem dann mal mit meinem Knie in die Eier getreten habe. Also für mich war das alles ein bisschen einfacher. Weil ich habe ihn genommen, wie er war und Hauptsache glücklich und ja gut, jetzt vielleicht ein bisschen mehr wie vorher als Mädchen. Ja, für mich war es schon ein bisschen schwieriger. Aufgrund meiner Erziehung. Ja, sowas ist man nicht, das ist abnormal und so weiter. Da habe ich ganz am Anfang ein bisschen zum Kämpfen gehabt. Wenn man dann sieht, er ist bei sich angekommen, er ist so selbstsicher und so glücklich, dass ich sagen kann, wow, warum sind wir eigentlich den Weg nicht früher gegangen? Heute sind die Eltern froh, dass sich ihr Kind endlich in seinem Körper wohlfühlt und in Julia seine große Liebe gefunden hat. Er macht eine Ausbildung. Sie studiert. Die beiden haben noch einiges vor. Definitiv Kinder. Ja, Auf jeden Fall auch ein Haus. ja. Haus, Kinder. Also so So, eine das- typische Familie. Ja, eigentlich. genau. Das ganz Langweilige so. Ja. Aber langweilig finden wir cool. Aber natürlich nicht in ihrer Beziehung. Da knistert es nach wie vor.